Ich weiß nicht, was leere Schachteln so an sich haben. Irgendwie scheinen die ein Geheimnis zu bergen. Da ist doch finster drin, Pfodi. Okay, ich habe jetzt ein paar Leckerli reingeschmissen, aber die Pfodi war vorher schon drin. Ja, schauen wir noch, ob noch was da ist. Alles durchsuchen. Ach Gott, sind die Katzen verrückt. Geld für Spielzeug ausgeben ist völlig sinnlos. So schön.